Mario, ich habe deine Prinzessin! Halt Maul, du Eidechse! Du! Ja, genau du! Was ist eigentlich dein scheiß Problem? Du blöde... Wow, du bist böse. Sag mal, wie blöd bist du eigentlich? Hast du es nicht langsam satt gefangen genommen zu werden? Du blöde... Das war aber ein wenig... Glaubst du, ich hab kein Leben? Hab ich nicht schon genug mit Scheiße zu tun? Ich als verdammter Klempner? Soll ich kurz rauchen? Ich habe so viele ver... ...schildkröten getötet! Mann, wenn ich nur noch einen sehe! Gott, beschissene Viecher! Die tun doch bloß ihren Job! Warte nur, bis ich zu dir komme, du fettes Rindvieh! Du glaubst, ich bin fett? Das ist das letzte Mal! Das letzte scheißverdammte Mal, dass ich deinen scheiß Arsch rette!